Der Modder-Sumpf. Oh, warte, wie kommen wir da bloß rüber? Ihhh, in dieser Brühe kann ich nicht schwimmen. Oh nein, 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 nein. Petri rüberfliegt. Petri, wir haben aber keine Flügel. Nein, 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 wir können nicht fliegen. Oh. Ach, mein kleiner Petri. Mein Vater springt einfach von Stein zu Stein. Na klar, dein Vater hat ja auch längere Beine als wir. Ach was, das kann ich schon lange. Seht her. Na bitte. Hilfe, Hilfe, Sarah. Wie helft ihr? Oh, wartet auf Petri. Hilfe. Ich hab dich, Sarah. Ja, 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 ich hab dich. Halt dich fest. Halt fest. Halt fest. Littlefoot. Zieh, zieh. Oh nein, nein. Was soll ich machen? Petri, Hilfe holen. Aber nein, wir dürfen nicht niemals hier sein. Hurra, da ist Spike. Hä? Hast du sie, Spike? Du Schaffenes. Ich helfen, ich helfen. Ich starker Petri. Dann hören Sie her. Mitarbeiter! Bier! Mitarbeiter! Mitarbeiter! Habwriter! fellasi. Ja. Ally. Petri, Ducky, Spike, Littlefoot, Littlefoot. Nicht aufgeben, Ducky. Wir schaffen es. Littlefoot. Wir haben es geschafft. Jetzt ist es Zeit für unsere allerliebsten kleinen Leckerlinge in ihr Haierbettchen gebracht zu werden. Das wäre auch das Richtige für mich. Ein kleines Snack-Eierchen wäre nicht schlecht. Hör auf, rumzumosern. Aber, Ozzy, ich bin müde und ich habe Hunger. Vielleicht ein hitzy-pitzy kleiner Gemüsesnack als Betthupferler? Nein! Versteh doch, ich versuche dich von diesem gefährlichen Zeug wegzubringen. Es gibt nur eine Sache auf dieser großen, schönen Welt, für die es sich lohnt zu leben. Eier! Morgens esse ich am liebsten ein Ei. Ich sehe, dass ich was zu beißen krieg. Ei freilich! Ja, mein Appetit ist ungeheuer. Ich geb es zu, keine Feier ohne Eier! Nein! Entschuldige, Ozzy, ich ... Dieses Vergnügen ist extraordinär. Ich borge, ich stehl, ich würd dich küssen. Ich küssen? Ich tu alles und noch mehr ... für Eier! Ozzy, lass dir sagen, mir knut wie verrückt der Magen. Sieh mal hier, das kleine Blatt macht mich schon ein bisschen satt. Ich weiß, es wird mir schmecken. Lass mich einmal nur dran lecken. Stratt! Was? Du geistesschwacher Esser! Grünes Zeug ist doch nie im Leben besser als ein feines Ei! Du musst es riechen, fühlen, du musst es packen! Heute Nacht werd ich die Schale knacken! Oh, ich verhungre! Mein Magen ist so hohl wie eine Tonne! Dieses Wind sie blattert! Das wäre die wahre Wonne! Die Farben, die Form, ach was sind sie niedlich! Herbe, superbe, appetitlich, königlich! Was ist schon dabei? Ein kleines bisschen vegetarisch! Ich hab genug davon, Stratt, das ist barbarisch! Ein Halm von dem Gras, das ist doch nicht viel! Nimm ein Beispiel dir an mir! Spinat, Schmecker, Wurst, Lecker, Baum, Schnüttwer, Hürdenlanden, Kauer, Blatt, Verdauer, dummes, blödes Viech! Ich habe das Ei! Zum Fressen gern! Und weh! Heute Nacht gibt's ein Festmahl!